meine Freunde, heute kümmern wir uns wieder um ein Problem, das viele 944er haben. Und zwar geht es um Spiel im Schalthebel. Und zwar gibt es Spiel in dieser Richtung, das kann aber auch vom Schalthebel innen drin kommen. Da machen wir mal ein extra Video darüber. Während das Spiel in die Vor- und Rückrichtung nur vom Zwischenschalthebel kommt. Das Kunststoffteil gibt es zusammen mit allen benötigten Teilen als Satz von Partworks. Die Adresse seht ihr unten im Bild. Das Teil sitzt oben am Getriebe und ihr wisst ja, bei einem Transaxel ist das Getriebe hinten. Also müssen wir hinten unter das Fahrzeug, wir müssen also eine Grube haben oder das Fahrzeug aufbocken. Jetzt gibt es noch so ein Problem, man kommt an das Teil schwer ran. Wenn man den Auspuff ausbaut, geht es deutlich besser. Wer Spinnenhände hat, kann es aber auch gerne ohne probieren. Der hintere Auspufftopf geht beim 944 auch ganz leicht raus. Der hat hier hinten zwei Verschraubungen. Hinten hat der Auspufftopf eine Flanschverschraubung. Aha, da dreht schon alles mit, da müssen wir gegenhalten. Für solche Flanschverschraubungen sind solche Starterblockschlüssel immer ganz praktisch, weil man dann oben besser drankommt. Können wir schon mal komplett rausnehmen. Gleiche Geschichte. Die obere auf der anderen Seite kann auch gleich raus. Unten lassen wir zur Sicherheit drin. Wenigstens eine. Jetzt machen wir die hintere noch komplett weg. Jetzt kann der Auspuff hier rausgenommen werden. Nach unten entnommen werden. Dann könnt ihr die Gummis hier aushängen. Diese Gummis sind noch pfennig gut. Habe ich erst letztes Jahr gewechselt, kostet ein Vermögen im Porsche-Zentrum. So, jetzt machen wir dieses Blech noch weg und dann können wir von oben ans Getriebe greifen. Auf der Schraube kann Rostlöser sicherlich nicht schaden. Ob es bei denen was bringt, weiß ich nicht, weil die stecken im Wesentlichen hinten dran fest. So, hier kriegen wir das Gewinde. Probieren wir mal unser Glück. Aha, geht. So, hier ging die Nummer etwas schwerer, wir haben sie. Die ist oben festgeschweißt, dann blecht die Mutter. Also ne, kommt. Okay, die ging deutlich schwerer, aber sie kommt. Vorne noch rausmachen, dann haben wir das Blech als Ganzes. Der Kunststoffblock sitzt hier. Zum Wechsel müssen wir aber den ganzen Zwischenschalthebel ausbauen. Wenn man den Hebel hin und her bewegt, sieht man wunderschön das Spiel in dem Plastikteil. Die vordere Verschraubung befindet sich hier unter der Manschette. Müsst ihr das ein bisschen zurücknehmen. Und da ist sie. Hier ist noch ein Sicherungsdraht um die Schraube, dass die auch wirklich hält. Und wir haben den Sicherungsdraht. Mit der Rest war das, jetzt machen wir hier die Schraube auf. Der Hebel hier getrennt werden. Die Manschette kann dann auch raus. Jetzt müssen wir den hinteren Teil noch abschrauben. So, dann macht er die Verschraubung da oben auf. Die bröselt natürlich auch. Da müsst ihr hinten gegenhalten. Das abnehmen. Eine Schraube war hier drunter. Okay.
Manchmal geht der Hebel von alleine runter, wenn nicht, muss man halt einen Abzieher nehmen, um ihn runter zu bekommen. Okay. So, nachdem der Hebel unten ist, können wir das ganze Teil entnehmen. So, nachdem wir jetzt alles abgezogen haben, können wir das genüsslich alles hier rausmontieren. Jetzt geht es in der Werkstatt weiter. Wenn der Schalthebel mal außen ist, kommt man auch an die hintere Schraube besser dran. Zerlegen wir das Teil mal langsam. Die Mutter hinten, dann ist hinten die große Scheibe. Das gibt es alles in neu. Dann kommt eine kleine Dichtung. Und dann kommt noch eine Dichtung auf der Vorderseite. Auf der Vorderseite ist aber auch keine Scheibe verbaut. Hier auf der Welle ist ein Sicherungsring, da braucht ihr eine Sicherungsringzange dafür. Richtige Größe und dann könnt ihr den abnehmen. Der Sicherungsring ist auch wieder im Set dabei. Nach dem Sicherungsring kommt eine große Scheibe, das ist so eine kleine Gummidichtung. Danach auf der Rückseite wieder eine Gummidichtung. Der Block und danach wieder eine Gummidichtung. Seht auch mal den Vergleich. Hier ist das Spiel. Das macht natürlich auf 2 Meter Länge gleich einen riesen Weg. Und der neue sitzt absolut. Da geht nichts. Da muss ich mit Gewalt drauf drücken. Ihr seht, die alte Welle ist hier schon etwas korrodiert. Das muss weggemacht werden, bevor dass wir das neue Gelenk draufsetzen. Mit Schmirgelpapier bekommt ihr die Sache wieder glatt wie ein Kinderbobo. Auch das andere Teil vom Schalthebel. In dem Päckchen, in dem Satz, ist auch Fett dabei. Von dem speziellen Synthetikfett kommt hier ein bisschen rein. Dann schön verteilen. Dann kommt ein Teil auf die Achse. So, das war schon mal. Dann kommt die zweite Dichtung von der anderen Seite. Dann kommt die neue große Scheibe. Und die neue Wellensicherung. Die müsst ihr bis ganz nach unten durchkriegen in die Nut. Wirklich einrastet, gibt er hier einen Schlag drauf. Aha, jetzt habt ihr gesehen, jetzt ist das zusammen. Jetzt seht ihr, die Augen stehen wieder zusammen. Jetzt sitzt sie gut in der Nut. Dann auf die Achse, auch wieder schön von dem Fett drauf. Also viel muss nicht sein. Dann kommt hier hinten wieder eine von den Dichtungen. Jetzt wird der Hebel eingesetzt. Der sitzt ziemlich sportlich, aber mit ein bisschen Gewalt geht's. So, dann kommt von der Gegenseite her die letzte Dichtung. Dann kommt die neue große Unterlagsscheibe. Hinten kommt eine neue Sicherungsmutter drauf, die ist auch im Paket dabei. 21 Newtonmeter. Seht ihr, null Spiel. Jetzt können wir es wieder im Auto einbauen. So, dann müsst ihr die Welle hier wieder aufdrücken. Die hat hier eine Vertiefung. Jetzt bin ich zu weit drin und genau dort muss die Madenschraube wieder einsetzen. Hier oben könnt ihr schon mal aufsetzen. Das passt schon mal. Dann kommt oben eine Unterlagsscheibe und eine neue Sicherungsmutter drüber. Das langt schon mal. So, und hier müssen wir jetzt suchen, wo die Schraube passt. Ja, so sitzt sie. Oh, okay. Da die keine zusätzliche Drahtsicherung hat, könnt ihr die mit Schraubensicherung eindrehen, aber nur hier aufs Gewinde da hinten, sonst vorne ist so überflüssig.
Jetzt dreht er die ein und dann müsst ihr schauen, dass die auch ihren Sitz findet. Perfekt. Dann bekommt die Schraube noch 21 Newtonmeter und gut ist. So, machen wir das auch noch fest. Und 21 Newtonmeter. So, jetzt muss erstmal die Manschette wieder auf die Zwischenwelle und dann muss die hier auf die Hauptschaltwelle. So könnt ihr die langsam wieder auftreiben. Bis ihr die Zentrierung seht. Seht ihr? Jetzt steht die Zentrierung genau im Loch. Perfekt. So, jetzt wieder wackeln. Wird jetzt mit 22,5 angezogen. Die Mutter müssen wir jetzt wieder mit Draht sichern. Also erst fädeln wir mal durch. Dann geht es einmal um die Welle rum. So können wir das machen. Jetzt kommt's. So, den Draht verzwirbelt er schön. So reicht schon. So könnt ihr das lassen. So, die Manschette könnt ihr hier an den Eselsohren wieder drüber ziehen und so passt sie. Ha? Perfekt. So, dann setzt ihr den Hitzeschutz wieder hier in die zwei Führungen hier und da oben treffen wir auch irgendwann die Löcher. Dann mal ein Schräubchen drauf. Die Seite kommt hier. Und die ist natürlich wieder besonders trickreich montiert, die Schraube. Kommt man ja so gut bei. Die vorderen sind gleich fest, das sind ja Blechgewinde. Legen wir die Halter für den Auspuff auf. Und der zweite kommt hier. Okay. Hier setzt er wieder den Ring mit etwas Dichtmasse ein. Dann kommt mal eine Schraube drauf, dass die ganze Sache hält. Sicherung. So, jetzt ist das Schlimmste passiert. Dann macht er da hinten mal neue Sicherungsmuttern drauf. Nur mal aufsetzen, ausrichten tun dann später. So, hier müssen jetzt alle drei Schrauben rein. Immer schön die Unterlagscheiben. Wenn er es so macht wie ich, dass er da ein einziges Mal VA-Schrauben spendiert, habt ihr nie wieder Ärger, die aufzukriegen. Jetzt zieht er die schöne Reihe rum an, Reihe rum, dass sich der Flansch gut sitzt. Hinten noch ein bisschen aus und anziehen.
Die Verschraubungen am Auspuff bekommen 20 Newtonmeter. Nun funktioniert der Schalthebel einwandfrei, wir haben 0 Spiel, der Schalthebel folgt instantan meinen Bewegungen. So, wir haben mal wieder eine Reparatur erfolgreich erledigt. Bei Partworks findet ihr noch viele weitere interessante Teile. Die Adresse seht ihr unten. Tschüss, bis zum nächsten Video.